Mein Name ist Robert, ich singe, spiele Gitarre und ab und zu auch Klavier in der Band Red Bike. Die Band trägt meinen Namen einfach deshalb, weil wir uns früh dafür entschieden haben, was Reales zu nehmen. Das hat mit mir natürlich auch ein bisschen angefangen. Es war ein ungewöhnlicher Name, ist ein ungewöhnlicher Name. Will nicht mehr Teil dieser Maschine sein. Ein kleines Zahnrad, das die anderen drehen. Es ist schon lange an der Zeit, dass ich hier rauskomme. Als ich meine erste E-Gitarre in der Hand gehalten habe, habe ich mir gedacht, verdammt nochmal, ich muss irgendwas mit Musik machen. Ich habe irgendwie Lust, auf Bühnen zu stehen und ich habe Lust, Rockmusik zu machen. Red Bike bedeutet mir alles, weil das ist, wo ich mein Herzblut reinlege. An der Gitarre ist einfach so ein bisschen so ein handwerklicheres Gefühl. Am Klavier, da sitzt man halt eben eher da und ist so ein bisschen in sich gekehrt. Verstehst du meine Worte nicht? Für dich ist alles inhaltsleer. Ich wünsch, du könntest sehen, wie es mich zerstört. Ich lieb dich sehr. Die Band Red Bike hat sich über die letzten 6 Jahre formiert. Ich habe Wuschel, Sebi und Tom gefunden und wir finden, wir sind ein super Team. Sag, du liebst mich sehr. Und alles wird okay. Auf dem Album geht es relativ viel um Liebe und wie wir aber finden, auf eine ungewöhnliche Weise. Also wir beschönigen die Liebe nicht. Ich will keine Liebe. Wir verteilen heute keine Liebe in München. Liebe, weil sie jedes Mal zerbricht. Ich will, dass du mir jetzt versprichst, dass es keine Liebe ist. Schenk mir nur den Augenblick. Auf jeden Fall ein bisschen provokant, wenn wir uns mal diese ganzen Sachen ansehen, die da so im Fernsehen und in den Medien passieren und wie schnell wir vor uns hinleben und unzufrieden sind mit unserem Gegenüber. Dann kann man sich echt die Frage stellen, ob man diese Wertigkeit der Liebe und des Zusammenseins oder der real funktionierenden Liebe vielleicht dadurch so ein bisschen zerstört hat. Auch du brauchst keine Liebe. Sagen, dass es gleich für immer ist. Jeder lebt sein Leben, ohne dass sein Herz zerbricht. Das ist der große Traum, auf jeden Fall. Und dem kommen wir immer näher gefühlt. Es gibt ja immer diesen Silvesterspruch, das wird unser großes Jahr. Und dieses Jahr haben wir wirklich das Gefühl, dass es ist. Dass es keine Liebe ist, schenk mir nur den Augenblick und dann gib mir mein Herz zurück.